Moin Leute, was geht? Lang ist her, ein neues Video. Wir sind unterwegs hier mit Luca im Mustang. Heute geht's in den Schwarzwald mal wieder, aber dahin, wo wir noch nicht waren. Wir fahren zur Hochstraße am Murmelsee und einfach ein bisschen entspannten Tag machen. Wetter ist geil, Saison hat begonnen. Erster Ausflug mit dem Pony und ja, wird einiges zu sehen geben. So, wir sind jetzt fast ganz oben. Wir haben hier an der Straße gehalten für die Aussicht. So, wir haben uns dazu entschieden, an den Murmelsee zu gehen, weil man hier gut parken kann. Und nach langem Suchen haben wir ihn auch gefunden. So, wir müssen jetzt mal kurz darüber reden, dass da vorne... Ach, Digga, scheiße, Mann, jetzt das Mikro. Wir müssen mal darüber reden, dass da vorne einfach Schnee liegt. Ja, aber wir haben trotzdem 13, 14, 15 Grad und ich weiß auch, dass das künstlich ist, Mann. Aber trotzdem, da ballert ja den ganzen Tag die Sonne drauf. Das heißt, du musst ja eigentlich permanent da Schnee nachballern. Wir gehen jetzt wieder ans Auto zurück. Heute, ich schwöre, heute krachen die Sprachfehler, gell? Heute knallt's in der Birne. Sonst aber auch. Und dann gehen wir da unten noch an den Parkplatz, wo die Aussicht so geil ist. Und machen da noch ein paar Videos vom Auto. Also, wir stehen jetzt hier oben, das ist die Aussicht. Jetzt wollen wir gleich noch da ganz hoch gehen. Irgendwo da oben kann man noch mit dem Auto hin. Hier steht das wunderschöne Pony. Wir haben extra Kennzeichen abgemacht, um ein bisschen zu filmen. Also hier Bilder, Videos machen, richtig geil. Mit der Aussicht und dem Auto. Und absolut gar keiner Sicherung. Hier geht es einfach gnadenlos runter. Komm, stell dich mal hin, Luca, ich mache ein Bild. Noch ein Meter geht. Stück kannst du noch. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Wir sind jetzt hier eine Runde gecruised. Super geile Strecken. Und jetzt setzen wir uns hier an so einen schönen Aussichtspunkt und werden uns erstmal richtig schön Gönnergis reinhämmern. Oh Gott, alles ist durchs Auto geflogen. Der muss noch Videos checken. Da vorne die Aussicht. Richtig geil. Die Bank ist es geworden. Hier. Schön eiskalte Gönnergis. Und ja, auch all time good. Geht immer. Und die Aussicht direkt hier an der
Straße, wo die ganze Zeit die geilen Autos hoch und runter ballern. Sehr geil. Wir haben uns jetzt spontan dazu entschieden. Da haben wir gerade noch gechillt, die Aussicht genossen. Und jetzt ist hier so ein kleiner Wanderweg. Vielleicht kommt man da noch ganz oben auf den Berg für eine geile Aussicht. Das heißt, wir laufen jetzt hier noch ein Stück hoch und dann mal gucken und dann geht's weiter. Dann wird noch ein bisschen auf dem Heimweg die schönen Schwarzwaldstraßen gefahren. We'll go through the wastelands, through the highways. Junge, Luca wollte jetzt noch einen Drive-By machen. Das heißt, er kommt jetzt gleich da vorne lang geballert. Ach, ist auch einfach eine brutal geile Strecke. Einfach ein geiler Sound. Also, wir sind jetzt noch spontan an die Allerheiligen Wasserfälle gefahren, weil wir gerade in der Nähe waren. Und es ist wie immer, ich war hier schon so oft und es ist trotzdem immer wieder geil zu sehen. Einfach die Natur, alles. Hier vorne der riesige Wasserfall mit der schönen Holztreppe. Ja, oder eher Brücke. Aber die Treppen, das ist heute der falsche Tribut. Einfach hier ein bisschen chillen. Mein Kollege war hier noch nie, deswegen haben wir gedacht, den Abstecher machen wir mit. Und was meinst du, Luca? Sehr schön. Schon sehr geil. Hier einfach sitzen mit so 2, 3 Campingstühlen, was Schönes, Kaltes zu trinken. Aber das war ein richtiger Motherfucker mit dem Oldtimer. Ja, die Wolf. Aber wie schlau und wie geil auch. Und Ja. Da 3-4 Stunden sitzen, wenn du mit mehreren, so wie dir. Ja, Wenn du natürlich. 6 oder zu sitzt. Die saßen da einfach auf ihrem Bus drauf. Und die hatten, glaube ich, sogar eine Kühlbox dabei. Ich weiß auch gar nicht, was das für ein Auto war, aber das war irgend so Nee, das war altes, so ein Camper, so ein Bundeswehr-Ding oder so. Super geil. Aber es ist einfach. Finding life along the way, melodies we haven't played. Also, wir waren jetzt noch an den Allerheiligen Wasserfällen. Und jetzt da vorne steht das wunderschöne Pony. Und dann machen wir uns langsam auf den Heimweg. So Leute, GEMA-Probleme. So, wir sind jetzt auf dem Heimweg wieder in unserem wunderschönen Gefährt für heute, das uns netterweise von diesem wunderschönen, attraktiven Mann zur Verfügung gestellt wurde. Ja, gerne. Für ihn war das auch das erste Mal mit diesem wunderschönen Mustang durch den Schwarzwald fahren. Wie fandest du? Sehr gut. Hat Spaß gemacht? Ja, war krass. Strecken sind schon geil. Richtig cool und geprügelt mit dem. Richtig geil. Das ist einfach, wenn dann noch das Wetter geil ist. Ja, wir hatten zwar zweimal Bus vorne dran, so ein bisschen Arsch, aber machst du nix. Aber war richtig geil. Ja. Bisschen was gesehen, bisschen Video gemacht. Für Mustang, bisschen gevlogt. Jetzt geht's heim. Wie schaut's aus? Sollen wir noch Pizza bestellen? Ja. Dann wird noch fett abgeschmatzt und ein paar Filme geballert. Und dann ist dieser wunderschöne Tag auch rum. War echt geil. Wir sind heute relativ früh los und wirklich einmal quer durch den Schwarzwald. Was haben wir? Wenn wir zu Hause sind, haben wir bestimmt 200 gefahren. Ja, mehr wahrscheinlich, ne? Irgendwas um den Dreh rum. Nee, das sind mehr, so 250, denke ich. Also in dem Auto sehr geil. Und wir haben gerade mal Mehr als ein bisschen mehr als ein Viertel Tank verblasen. Das geht voll fit. Ja. Für Berge kannst du da nichts sagen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gerne Like und Abo dalassen. Support ist kein Mord. Und dieses Jahr wird richtig abgefeuert. Es stehen noch ein paar geile Videos in der Pipeline.
Wir machen noch unsere Schwarzwald-Tour, 2 Tage. Dann bald ist Tuning Master Opening am Hockenheimring, da werden wir auch sein. Und je nachdem wird auch bald angefangen mit Twitch-Stream, dann werden auch öfters Videos kommen. Also, wie gesagt, gerne Like da lassen, kommentiert. Wart ihr vielleicht auch noch schon mal im Schwarzwald? Und bis zum nächsten Mal.